Wir sind heute hier zu Gast im Fußballshop Der Geist von Malente. Unter anderem deshalb, weil ich noch ein Geburtstagsgeschenk aussuchen muss für meinen besten Kumpel und Stadionkollegen Brandy. Ich sage jetzt mittlerweile, alle Klischees über das Ruhrgebiet stimmen, weil ich mir nicht mehr die Mühe machen will, zu versuchen, die zu widerlegen. Die sind ja sehr hartlebig und wenn die Leute den ganzen Scheiß glauben wollen, dann sage ich ihnen, ja, wir leben wirklich unter Tage. Ja, unsere Kinder kommen mit der groben Lampe an der Stirn zur Welt und wir haben alle in der Küche einen alten Förderkorb. Da wird morgens die Familie reingetrieben und dann geht es auf 1000 Meter Tiefe und dann wird zum Frühstück an der leckeren Kohle geschleckt. Was sicher stimmt, wir sind hier im Ruhrgebiet, wie man so sagt, sehr direkt, dafür nicht besonders höflich. Wir befleißigen uns einer sehr kräftigen, derben Sprache, da kommt auch nicht jeder so mit zurecht. Und wir haben eigentlich von morgens bis abends nur Fußball im Kopf. Fußball ist unser Leben, der König, Fußball regiert die Welt. Nein, es ist einfach hier, gibt es ein paar wunderbare ältere Bücher, absolute Klassiker, der Fußball. Literatur möchte ich jetzt gerade in diesem Fall nicht sagen, aber und dazu gehören eben so skurrile Dinger wie dieses Sepp Maier Buch oder da Toni Schumacher, das alte Buch von Toni Schumacher, Anpfiff, also oder Jimmy Hartwig, der ehemalige Spieler vom HSV. Bücher, die oftmals zu Recht vergessen sind. Und weil man diesen Mist überhaupt ja nicht selber lesen will, hat ja der Bochumer Autor Ben Redlings dieses Buch geschrieben, wenn ich mal kurz Werbung machen darf. Der hat hier irgendwie 150 Fußballbücher von 1942 bis 2006 gelesen, kurz zusammengefasst und daraus zitiert. Und das sind wirklich unglaublicher Mist dabei. Apropos Scheußlichkeiten, natürlich muss man den Feind kennen, wenn man ihn bekämpfen will. Und deshalb gibt es hier im Laden sogar ein Buch über diesen Verein. Ich verbinde eigentlich selten Fußball mit konkreten Songs, aber meine Kinder tun das. Und zurzeit ist das Lieblingsfußballlied meiner Kinder das Lied von Peter Lohmeier, Heino Ferch und Max Raabe. Schieß den Ball ins Tor, lass den Poldi vor, zieh den Kopfball am Torwart vorbei. Schieß den Ball ins Tor, lass den Poldi vor, schieß den Fußball.